Jetzt wird aber erst einmal das Ding überschrauben. Ein Schraubenzieher-Hobby. Geht das? Echt, der Handwerker kann das. Dreiäugiger Kopf. Pass auf, der passt da auf. Warum nicht? Der bescheuert. Ach so. Jetzt mal abbürschteln, gell? Der Dreck muss weg. Scheiße. Eine Kombination. Ja, wie schaut denn aus? Krieg ich en Tipp dafür? Aha. Der passt da hin. Ja gut, halb so tragisch. Und da kriegen wir jetzt ein Feuerzeug und eine Kletterausrüstung. Dann fehlt mir da grad noch der Vogel, gell? Und der Hebi. Für den Schraubstock. Ja, bumm, ich steig mit auf. Was ist das? Der Gipfel. Was ist denn so schwer? Scheiße, geht nix. Ein Tiergrab. Will der das haben? Nick. Ja, und da haben wir wieder ein Rätsel. Aber natürlich fehlt was. Ein Hebel. Pass auf, Masch zurück. Ein Hebel hab ich. Dann krieg ich nämlich hier die Beißzang. Die alte. Eine Zange. Und mit der kann ich die Nägel ziehen. Bei der Oase. Baum festhalten, befrei dich vom Leid. Da gibt's halt ein mechanisches Ei, seht das? Pass auf, wo war denn das? Da oben, oder? Ja, da waren wir. Ach so, fehlt noch mal was. Scheiße. Was möcht ich dann haben? Ja gut, geht um nix. Das ist die Frage. Das Hypnose-Medaillon. Wer wollt denn das haben? Melody. Flute. Flöte, haben wir nicht. Da haben wir nix. Da hinten fehlt mir was, gell? Wobei. Die Kugel, hä? Die Kugel möcht er nicht haben. Pass auf, die Schlang. Mit Feier? Nick. Ja, pass auf, du en Tipp hier. Was kann ich? Die Schlange kann ich hypnotisieren. Ach so. Ich hätt gemeint, das Medaillon muss ich irgendwo einsetzen. Ja gut, dann haben wir die Schlang. Aha. Da krieg ich jetzt das Prisma. Krieg das. Und mit dem Prisma kann ich doch Licht bündeln, oder? Tät ich sagen. Da rum. Jawohl. Pass auf, was sagt denn da? Das Ei muss ich erwärmen. Ja, is ja gut. Oh Gott, das kann doch was werden. Wahrscheinlich muss ich alle Spiegel benutzen, oder? Tät ich sagen. Jawohl. Ja, was krieg ich denn da? Ein mechanischer Vogel. Pass auf, die Viecher da hinten reinpassen. Den Blasebalg reparieren, ja. Scheiße, aber wie? Es hat ja, wart einmal. Da rum hat's ja noch einen gegeben, gell, einen Blasebalg, aber an den komm ich nicht ohne. Liegt er, da liegt er. So, jetzt. Ja gut, passt schon. Marsch zurück. Hier oben. Nein, nicht da hinten. Der Herr Blasebalg. Das geht schon. Ja, was gibt's denn jetzt? Eine Flöten. Die Flöte. Wer hat der Flötenheini? Der da hinten. Stirring. Dudelsack. Ja, der kommt auch noch. Jetzt hab ich allerdings keine Ahnung mehr, wo ich hin muss. Pass auf, sag mal an. Fluggerät auf dem Felshang. Da war Fluggerät. Ah, des da hinten. Ja und? Was möcht dann do? Ach, da. Pass auf. Da muss ich suchen. Und zwar möcht er von mir a Tintenfassl. Am besten zweimal. Das war das Gewicht. Der Korkenzieher. Das war das Schloss. Der Pinsel. Die Lupe möcht er haben. Der zweite Korkenzieher. Ein Uhrzeiger. Wie schaut's mit dem Tintenfassl aus, ha? Das war der Füller. Fernrohr. Ein Metronom. Pass auf, Metronom. Das Ding da. Und der Herr Uhrzeiger. Der letzte seiner Art. Scheiße, wo ist der? Das ist ein Uhrzeiger, nicht, oder? Das ist auch keiner. Ja, so, ich glaub, das hat das Rindviech. Ja, Buam. Kein Uhrzeiger weit und breit. Ja, da ist er schön, ganz klar. Aber den hab ich. Ein Uhrzeiger. Da war doch irgendwo a Uhr, oder? Wart einmal. Eine Uhr. Hätt er da was? Ach so, pass auf. Kugelmarsch. Das war's. Das war alles. Der hat gemeint, da fehlt noch was. Ja gut. Pass auf, das Symbol. Mann, ich war da hinten. Seht das? Ja, da schau her. Eine Bombe. Ein Key. Ja, dem fehlt auch noch was. Das wollt er nicht haben, oder? Der Köter. Pass auf, mit der Bombe kann ich das wegschießen. Nicht. Aber mit dem kann ich den Weg freiräumen. Kann da ja passen. Seht das? Entdeckung. Schön war's. Der Tempel des Windes. Tempel des Regens. Aha, da fehlt der Propeller. Ein Luftloch. Ja. Ja, wo is das? Da fehlt eine Steinfigur. Ja gut, wahrscheinlich so ein Köter. In der Rinne liegt ein Arm. Ja, was tut er denn da? Bitte, was schaff ich? Taser. Ventilradl hammer dabei. Drei's ab. Ja, so. Mit der Schaufel. Da kannt ich jetzt, wart einmal. Dafür muss ich wieder zurück. Gehn mer e bissel buddeln, der Robert. En Grab schänden. Medaillon, kann er haben. Und? The inscription on the dog's grave says Byron. This must be Jane's pet. When the psychic touched the dog's toy, the pain of Jane's loss filled the room. But it's possible that Jane's psyche knows more than she does. She feels the dog is still alive, even though he's supposed to be dead. Perhaps Byron will return. Ja, jetzt hab ich das Grab geschändet von ihrem besten Freund. Da hab ich den Schädel mitgenommen. Den Gipsschädel. Mal wieder da hinten. Klappt das? Ein ewiges Hin und Her, gell? Pass auf, der passt. Und dann könnt ich wahrscheinlich das Wasser abdrehen. Jawohl. Und e Trommel. Schaut da unten aus. Den krieg ich noch nicht. Ich muss etwas da durchschwimmen lassen. Da kommt er. Wie schaut denn aus? Mehr nicht. Meter zu picken. Ja, das passt schon. Da fehlt mir allerdings jetzt der Ventilator. Ja, pass auf, guter Mann. Er kriegt den Arm. Und er kriegt die Trommel.